Das Meer im Herzen. Ich liebe das Meer, den Strand und das Gefühl des Ankommens. Andere Menschen können mein Gefühl nicht immer verstehen, schauen mich oft fragend an. Warum habe ich Sehnsucht nach dem Meer? Warum zieht mich dieses unbändige und bewegende Wasser so an? Was sieht mein Geist und auch mein Herz, damit es sich dort zu Hause fühlt? Ich trage das Meer im Herzen. Eine richtige Antwort auf die Frage habe ich nicht. Ich spüre diese Sehnsucht immer wieder, fast täglich, schon mein ganzes Leben lang. So träume ich mich auch an dunkleren Tagen ans Meer. Dort fühle ich immer eine wohlige Wärme, fühle mich geborgen und verstanden. Auch die Ruhe kehrt in mich zurück. Ich trage das Meer im Herzen. Besonders genieße ich das Gefühl, im Meer zu schwimmen. Dunklere Gedanken verschieben sich dann weit weg. Mich mit den Wellen treiben lassen zu können, einfach perfekt. Schon immer ein besonderes Gefühl für mich. Es lässt mich im Hier und Jetzt ankommen und beruhigt mich, belebt mich. Ich trage das Meer im Herzen. Salzwasser auf meiner Haut, eine Portion Sonne in meinem Gesicht, der heiße Sand unter meinen Füßen. Kleine, bunte Fische begleiten mich, der ferne Blick an den Horizont. Für mich sind Urlaube am Meer immer einzigartig, besonders kraftgebend und ich bin ganz ich selbst. Ich trage das Meer im Herzen. Nach einer kleinen Zeit am Meer fühle ich mich anders, sehe die Welt mit anderen Augen. Oder vielleicht ist es dann wieder mein Blick? Monate später spüre ich noch das sonnige Gefühl. Erinnerungen verblassen ja nie so ganz. Das Meer hat zwar nicht immer die Antwort, doch vergisst man dort jede Frage. Ich trage das Meer im Herzen.